So, ihr Lieben, ich melde mich mit einem neuen Bechergroove zurück, der nicht ganz einfach ist, aber ich bin sicher, ihr kriegt es hin. Einmal normales Tempo und dann Schritt für Schritt. So, sieht kompliziert aus, ist es aber nicht, denn die beiden Takte sind genau gleich, außer dass der Becher einmal andersrum steht natürlich beim zweiten Mal und dann, ja, genau, anschließend natürlich wieder so steht wie am Anfang. Es geht los mit diesem Schlag auf den Tisch, dann kommt ein Klatscher und dann ist die Schwierigkeit, den Becher richtig zu erwischen, ja? So müsst ihr ihn packen und dann gegen diese Hand, gegen die Hand schlagen und dann wieder abstellen. Ja? Ich mache das nochmal. Dum, da, da, bum, ba. Dum, ba, ba, dum, ba. So, und der zweite Teil ist nicht so schwer, da macht es nur noch. Ja? Ihr zieht den über den Tisch, stellt ihn nochmal ab und klatscht. Ja, ganz langsam geht es dann folgendermaßen. Schwierigkeit ist, dass am Anfang da eine Sechzehntel Note drin ist. Das heißt, es geht relativ schnell, dieser Moment des Packens und dann an die Hand. Das ist die Schwierigkeit. Da, ga, dum, ba. Dum, ga, ba, dum, ba. Dum, ga, ba, dum, ba. Dum, ga. Ganz langsam. So, und jetzt nochmal im etwas schnelleren Tempo, 4-mal am Stück. Ich bin super gespannt, ob ihr das hinkriegt und bin sehr gespannt, ob ihr das dann auch gefilmt kriegt und mir eine Version zukommen lasst. Viel Spaß mit diesem Bechergroove.